Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ich habe gedacht, ich nehme einfach mal einen komplett random Level Talk auf und rede über die verschiedensten Themen, die mir da in den Sinn kommen. Das heißt, es kann sein, dass ich irgendwie ein paar Minuten einfach nichts sage, aber da schneide ich dann alles raus, sodass ihr alles am Stück könnt hören, ohne irgendwelche Unterbrechungen. Genau, es ist noch nicht mal 9 Uhr am Morgen. Ich weiß nicht, wieso ich um die Zeit das so spiele. Ich habe einfach irgendwie random Lust drauf gehabt. Und ja, dann viel Spaß beim Video und let's go! Ich levele heute den Iu. Er ist das Urpferd. Wie einige von euch vielleicht schon wissen, die in meinen Streams dabei sind. Ja, ich habe so etwas richtig Burnout, leider. Wegen dem Arbeiten. Und ja, und dann heute am Morgen bin ich so kaum aus dem Bett rausgekommen, bin irgendwie noch viel zu lang im Bett geblieben. Und dann irgendwie um 8:30, also ich muss um 9 Uhr arbeiten, um 8:30 schreibt der Chef, dass niemand da ist. Und ich tue mir halt daheim bleiben und ich so: „Yes!“ Ich habe so Freude gehabt. Ich bin so erleichtert im Fall. Ich habe wirklich absolut keine Lust gehabt, um überhaupt irgendwie zu arbeiten. Nein, aber es hat mich mega gefreut. Ups. Ja genau, wenn man nicht nach vorne schaut, passiert so etwas. So. Okay, und ja, alles gut bei dir, Rio? Einmal abgehoben, habe ich auch noch nie geschafft. Vor allem, es ist sehr wenig los irgendwie da auf dem Server aktuell. Und der Iu ist Level 3. Und mich blendet es da die ganze Zeit, weil die Sonne halt so ins Fenster drin scheint. Und ich habe die Store schräg, also das heisst, es blendet jetzt nicht wirklich. Warte, was? Ja, meine Logik, es blendet. Aber es blendet nicht wirklich. Was? Was ist das wieder für ein Satz gewesen, Gabi? Unglaublich. Let's go, Iu. Du bist so langsam wie ein Berner. Aue. Obwohl, er hat nicht einmal Huffisser drauf. Glaub's. Hast du Huffisser drauf, Aue? Ich meine, Iu. Soll ich? Nein, ja gut, Anfänger, aber so ich dem Ross aus Versehen Aue gesagt? Was soll das? Ja, aber ich bin sehr konzentriert, wie man gerade merkt. Und der Iu ist Level 4. Yay. Okay, die täglichen Punkte schnell abholen. Ich bin da eigentlich schon mega weit, kurz vor Stufe 12. Ich weiß nicht, wie ich das geschafft habe. Es ist einfach irgendwie plötzlich so. Okay. Freundschaftseinladung. Sag ich nicht. Nein, Alpha Stronger. Okay. Danke. Vielleicht passt mir das Spieleroutfit und Pferdausrüstung nicht unbedingt zusammen, aber ich lade es so, weil ich liebe mein Spieleroutfit so extrem. Es ist so brutal, super abnormal cute, finde ich. Und ja, es ist sozusagen mein Wohlfühl-Outfit. Also ich habe ja da im Spiel das Wohlfühl-Pferd und das Wohlfühl-Outfit und das habe ich kombiniert. Mein Wohlfühl-Pferd ist der grau Curly, der OK, heisst er bei mir. Und zusammen mit dem Outfit ist das so herzig. Yay, Hufeisen, die kann ich gerade benutzen. Also jetzt muss ich entweder meinen Kopf so verheben oder mich bücken, damit ich nicht geblendet wird. Natürlich sehr optimal für ein Video zum Aufnehmen. Genau, ich habe jetzt keine Ahnung, wie lange das Video wird. Ich mache es einfach komplett spontan. So wie eigentlich die meisten von meinen Videos. Gestern war Mondfinsternis. Und ist gar nicht mal so spektakulär gewesen. Er hat einfach ausgesehen wie ein normaler Mond, der einfach innerhalb von einer Nacht von leer auf voll geht. Also, wenn das Sinn macht. Also es ist schon interessant gewesen, aber leider habe ich den Blutmond nicht gesehen, weil der von Wolken bedeckt worden ist und hat nicht mal durchgeschonnen. Ich habe das so schade gefunden. Ich wollte unbedingt mal einen Blutmond sehen. Aber nope. Wolken haben es versaut. Aber nachher, wo der Mond dann wieder aufgestiegen ist, hat man den Finsternis ziemlich gut gesehen. Und ich habe versucht, mit meinem Handy das Foto zu machen. Es ist gar nichts geworden. Und ich bin so blöd gewesen und habe meine Kamera daheim vergessen. Bei der hat es natürlich viel besser ausgesehen. Genau, dann könnte ich heute gerade drei Videos aufnehmen. Weil einen Freitag muss man natürlich nutzen. Und ich bin gerade irgendwie motiviert. Also, let's go. Moment, ja, das habe ich gestern mitgenommen. Oh mein Gott, ich habe noch das Bulle. Yes. Beim Basar kann ich mir nicht mal mehr Starter-Pony kaufen, weil, ja, ihr habt es gesehen, oder? Ich weiß nicht, wie das wieder passiert ist. Es ist wie im echten Leben, das Geld verschwindet einfach. Und dann ist man einfach plötzlich broke monkey. Und wenn dann jemand fragt, ja, was kaufst du denn die ganze Zeit, dann kannst du einfach keine Antwort geben. Es ist dann einfach irgendwie so. Es ist einfach plötzlich weg. Also, ja. Und ich muss das Starcoins aufladen am Mittwoch. Weil ich habe gedacht, ich warte noch bis Mittwoch, bevor ich mir Starcoins kaufe. Weil vielleicht gibt es dann irgendein Angebot oder Doppel Starcoins oder Rabatt oder irgendwie ein Outfit dazu. Und dann lohnt es sich für mich schon eher. Aber ja, einfach so Starcoins kaufen würde ich jetzt auch nicht. Habe ich aber auch schon gemacht. Okay, jetzt kommen irgendwie Wolken. Es sollte heute nämlich noch regnen. So doch schön im Takt, so von füre und hintere. Yeah. Du bist ganz schön ins Schwitzen geraten. Zeit für eine Pause. Ich, wenn ich gehe arbeiten. Allein, wenn ich auf dem Arbeitsweg bin, ich schwitze so abartig, wenn ich dort bin. Und dann muss ich mir zuerst mal ankommen und mich ein bisschen beruhigen und alles, ein bisschen ausatmen, einatmen. Offensichtlich, hoffentlich auch. Ich weiß nicht, wieso, ich habe so abartig schwitzen, wenn ich gehe arbeiten oder wenn ich heimkomme. Es ist einfach irgendwie richtig komisch. Oh, der EU ist Level 5. Ich weiß nicht, wieso dass meine Videos immer so kurz werden. Das ist wie so ein Vortrag in der Schule damals. Man redet über das Thema und ist dann nach 2 Minuten schon durch. So ist es etwa bei den Videos. Ich mache das Video, rede dann drüber oder mache den Content und bin dann nach 2 Minuten schon durch. Dann noch zusammenschneiden wird vielleicht 1 Minute bis 1,5 Minuten. Also jetzt übertrieben gesagt. Ja, vielleicht wird das jetzt ein längeres Video, weil ich fast nonstop einfach irgendwelche Quatsch rede. Ich habe gerade richtig Hunger. Ich glaube, ich esse nachher noch das eine Poulet. So, da schnell das einsammeln. Obwohl, Moos habe ich jetzt wirklich mehr wie genug. Ich habe über 1000 Moos. Das Nächste wird Jute sein, wo über 1000 sein wird. Okay, ignoriert einfach meine Anzahl Heu. Ich habe über 1000 Heu übrigens. Ich mache das Rennen und dann beende ich das Video. Und mal schauen, ob ich den wieder aufladen oder nicht, oder ob ich ihn wieder wird löschen. Das habe ich auch schon mit Videos gemacht. Ja, weil ich dabei einfach kein gutes Gefühl hatte. Genau, irgendwie mache ich so nach Gefühl, irgendwie bei einigen Videos fühle ich mich gut, dann tue ich es aufladen und bei einigen habe ich so ein schlechtes Gefühl. So zum Beispiel, irgendwie gefällt es mir nicht, irgendwie ist es nicht gut geworden. Ich habe es dann schon mal aufgeladen und dann habe ich gesehen, was passiert ist. Jemandem hat es gar nicht gefallen und hat dann meine Community verlassen. Das habe ich dann nicht so toll gefunden und seitdem achte ich auf das Gefühl. Also ich schneide die Videos oder merke schon während dem Schnitt, dass es nichts wird. Zwar schade um die Videoidee und um alles andere, aber naja. Wenn man kein gutes Gefühl hat, dabei, sollte man es nicht aufladen, finde ich. Zumindest ist das so bei mir. Gut, dann wäre es das für heute. Es war ein bisschen ein spezieller Level-Talk, so ohne roten Faden, einfach kreuz und quer durchreden und reiten natürlich. Ja. Dann hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat, dass ich euch ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.